Salut miteinander, willkommen auf dem Kanal Waldmeister. Hier links vom Kapelleli, da fließt die Lucelle durch. Das ist ein Flüssli, das von Frankreich kommt, weil wir sind ja hier direkt an der Grenze, wo Lucelle heisst. Und der Name Lucelle bedeutet Lützel und deswegen heisst das Ortschaftle, wo wir hier drin sitzen, Klein-Lützel in einer Gemeinde vom Kanton Solothurn. Hinter mir im Bild seht ihr dort gerade das Ökonomiegebäude noch und das Kapelleli gehen wir auch noch gerade anschauen. Und auch hier hinten dran seht ihr noch die Haltestelle. Wenn ihr hier hin wollt, hier fährt das Postautobus an. Wir haben das Jahr 1136. Einst ein Frauenkloster im Huggerwald. Benannt nach einem Mann namens Hugger. Wir reisen weiter ins 1499, wo durch einen Schwobenkrieg und Bauernunruhe das Kloster stark gelitten hat. Heute sind nur noch die Kapelle und das Ökonomiegebäude erhalten. Hier seht ihr jetzt noch so eine Tafel mit dieser Inschrift, die ihr lesen könnt, die eigentlich nichts anderes bedeutet, als dass das ganze Gebäude und das Land, wo alles draufsteht, unter Denkmalschutz gesetzt worden ist. Die Kapelle, die ist im heiligen Wendelin geweiht worden. Der Legende nach soll er im 6. Jahrhundert im Bistum Trier missionierend tätig gewesen sein. In diesem Ökonomiegebäude wird noch gewohnt und gelebt. Der ansässige Landwirt ist hier heimisch. Das Grab von Wendelin ist allerdings in der spätgotischen Hallenkirche vom 14. Jahrhundert in St. Wendle. Das ist Saarland und zählt dort als bedeutende Pilgerkirche. So, das war es gesehen mit dem kleinen Kapelleli. Jetzt geht es weiter zum nächsten Ort. Oh, cool! Ja, mir. Schöne Sache habe ich hier gefunden. Hier machen wir jetzt gerade Pause und essen etwas. Schaut mal. Das ist Wahnsinn hier. Da hinten. Da hinten geht es noch weiter. Jetzt gehen wir schnell schauen. Falsch ist der wieder. So, gehen wir mal
scheint hier nicht mehr weiterzugehen. He? Die Erde ist recht trocken. He? Hier hinten hat schon mal jemand geführt. He? Hier hinten ist alles schwarz. Aber weiter geht es hier nicht mehr. He? Da geht es nie mehr an. Das ist also hier noch eine kleine Höhle. Spannend, was man da so alles trifft. He? Cool. Also, gehen wir raus. Sichere Feuerstelle machen, hä? Waldbrandgefahr. Messer funkt auf dem Papier nicht. Funkenflug ohne Ende. So einfach brennen Papierle doch nicht, hä? Ah, jetzt! Jetzt! Ah. Nach einigen Versuchen hat es dann doch Flammen geschlagen. Leider habe ich das jetzt nicht festgehalten auf der Kamera. Aber dürft mir gerne glauben, das habe ich jetzt nur mit dem billigen Feuerstein zu brennen gekriegt. He? So, die Wurst ist durch. Schön knackig, frisch. Ich glaube, jetzt ist nicht dunkel. He? So, prima. Nachher geht es weiter. He? Fein, was man alles am Strassenrand findet. He? Was ihr hier seht, das ist ein Grenzstein, Alter. Der ist noch geschmiedet worden. Das hat man aus Metall gemacht. Jetzt auch noch mal so eine grosse Höhle. Mal schauen, was wir hier antreffen.
mehr oder weniger ganz oben angekommen, habt ihr dann nachher eine ganz tolle Aussicht, wenn ihr das Weg hochlauft. Wir haben jetzt hier schon ein paar Sachen angeschaut. Als allererstes sind wir die Kapelle anschauen. Und hier hinten unten, hinter dem Hof, ist das Kapellchen. Wir müssen also hier hinten rauf. Und dann, hier an, wo ich jetzt stand, bis ihr dort den Grenzstein seht. Und dann, bei diesem Grenzstein, geht es hier hin, in den Wald rein. Und hier am Bäumchen, am kleinen, ich hoffe, das ist dann auch noch da, wenn ihr durchlauft, ist ein kleines Täfeli, das Wanderweg markiert. Und hier unten, bei diesem Weg, ist es im Moment trocken, weil wir wenig Wasser haben. Ihr könnt damit rechnen, dass es vielleicht einmal einmal bedingt, dass ihr hier drüber steigen müsst, weil Wasser runterkommt. Also, wenn ihr jetzt auch Lust bekommen habt, das Gleiche mal anzuschauen mit dieser Aussicht und mit diesen Höhlen, dann wünsche ich euch viel Spass und sage somit vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.